Damenpool-Turnier eröffnen. Auch hier möchten wir Saltos, Flickflack sehen. Welche mutigen Frauen trauen sich ins Pool? Gefühlte Wassertemperatur 25,2 Grad. Damen voran, ab ins Pool. Zur Wasserqualität konnten uns die zwei Jungs so gerade eben noch sagen, dass vor ihnen noch keiner reingepinkelt hat. Dadurch steigt aber die Wassertemperatur um einen guten Grad. Also für die Damen wird es jetzt etwas angenehmer. Die ersten Damen im Pool, wo sind sie? Wir erwarten natürlich ein Wasserballett. Wäscheklammern für die Nasen sind hier vorne abzuholen. Kein Problem. Wo sind die ersten Damen im Pool? Ja, die Surfermädels, die richten sich gerade. Die springen jetzt alle in den Pool mit ihrem Surfbrett. Die Surfergirls sind auf dem Weg zum Pool. Nehmen noch mal kurz Anlauf. Überlegen noch mal ganz kurz, mit welcher Formation sie ins Wasser springen wollen. Das ist nicht die Richtung Pool, das ist die Richtung Turnierleitung. Und ihr erst den Sachpreis und dann ins Pool. Ins Pool. Braun wie du. Sollten die Surfergirls in der Welle brauchen, ist auch kein Problem. Wir haben hier genügend Leute, die da reinspringen können und eine riesengroße Welle erzeugen können. To što prvi stave tamo 5 bocina na sve. Dalje! Jako! Ja, bist du verliebt oder was? Jako se dere. Die Surfergirls machen sich jetzt fertig für den Pool. Ich merke schon, da wird Anlauf genommen. Ein gewagter Sprung ins Pool und schon winken herrliche Sachpreise, tolle Erlebnisse. Da geht schon los. Und los geht's, aber holla! Von welcher Seite geht die rein? Oh. Ein Applaus für die Surfergirls. Und rein mit euch. Nein, du nicht. Du bist doch kein Surfergirl. Okay,
Er macht für euch die Wassertemperatur nochmal etwas höher. Es müssten jetzt 26,3 Grad sein. Mutige Frauen aus Detono wollen ins Pool. Es gibt einen Schlafsack. Wie redest du von mir? Ja, klar. Was möchtest du haben? Wer hat einen Schlafsack über? Und eine Isomatte. Wir schauen mal, was wir hier hinten noch im Repertoire haben. Vielleicht sowas Ähnliches. Aber ich denke, es ist Zeit für den Pool. Ein Anlauf von hier wäre genau richtig. Ich halte so lang das Weißen und den Fotoapparat und die Brille. Die Damen vom TV Detono nehmen Anlauf. Es gibt ein Wettrennen. Halt. Wir gehen zusammen. Auf die Plätze. Fertig. Los. Detono ab ins Swimmingpool. Jawohl! Oh! Jawohl! Applaus für Detono! Jawohl! Das wollen wir sehen! Schlammringen im Pool! Da sind natürlich schon die ersten Herren auch schon wieder im Pool. So haben wir uns das vorgestellt. Rein ins Pool. Hier nochmal kurz die nächsten Begegnungen um 14:30 Uhr. Die Runde läuft dann los. Auf Feld 1 TV Muggensturm Puppenheim gegen die Uni Karlsruhe. Auf Feld 2 sehen Sie SV Remsheim gegen TuS Altenheim. Und auf Feld 3 haben wir die HSG Weinstadt gegen SV Feigen. Und die Mädels nochmal. Hervorragend. Nochmal ein Sprung in die Tiefe. Jawohl. Mutige Frauen aus Detono. Feuchte Frauen aus Detono. Es gibt tolle Sachpreise. Bitte hier vorne bei der Turnierleitung abholen. Ein ganz besonderes Schmankerl wartet auf euch. Mutige Frauen aus Detono. Nass bis auf die Haut. So lieben wir das. Auch optisch ein Leckerbissen. So. Wie heißt ihr denn?
Susanne. Isabel und Claudia. Ihr habt den Hauptpreis gewonnen, ein Abend mit mir und Thorsten. Wir beide nehmen uns den ganzen Abend frei für euch und ich denke mal, groß umziehen braucht ihr euch nicht, so mögen wir euch. Und wir werden ein paar schöne Stunden verleben, weil sonst der Sand zu nass wird und die Verletzungsgefahr steigt. Bitte sofort die T-Shirts ausziehen, um der Verletzungsgefahr keine Chance zu geben. Not in my house. Gibt es noch Kandidaten für den Pool? Wer möchte noch mal reinspringen? Würdet ihr mit reinspringen? Bitte Mädels? Ja, einmal. Einmal ins Pool. Einmal ins Pool. FC Memmhausen ist auch hier. Pelo chance de Pedro está com seu. Bravo! Bravo! Ai, dobro, da! Ja, cool, man. Oh,
Hey, wenn wir jetzt so lange gewartet haben, dann vor die rote Haut, vor die Muskeln. Nein! Marcel! Da, jetzt ist schon nicht mehr nass. Da der Sand etwas trocken geworden ist im Turnierverlauf, haben wir uns entschlossen, die Plätze etwas zu bessern. Leicht aber nur, das bedeutet keine Panik, der Platz wird nur ein ganz klein wenig gewässert, damit es nicht so staubt. Jetzt so ein dummes Kiss. Ein bisschen wässern, genau. So, noch einmal kurz die nächsten Begegnungen. Auf Feld 1, TV Mummsturm Puppenheim gegen die Uni Karlsruhe. Auf Feld 2 erleben wir das Duell SV Remshalden gegen TuS Altenheim. Und auf Feld 3 die HSG Weinstadt gegen SV Vaihingen. Ja, Mann. Die Felder werden jetzt ein klein wenig bewässert, dann hört das Stauben etwas auf und dann geht es auch schon weiter mit Sonnenschein. Der ist für 15 Uhr vorgesehen. Robi, ja wollen naše opet. Alternativprogramm wäre jetzt das Pool, dort ist es auch nass. Ein kleiner gewagter Sprung und schon winken die Saftpreise. Gotovo.